Der Mann entdeckt während einer Fahrradtour, dass sein Reifen von einem Metallstück durchstochen wurde. Auch der Schlauch ist beschädigt. Um künftig sicher fahren zu können, hat der Mann eine Idee. Zuerst wird ein festes Klebestück erhitzt, bis es von fest zu flüssig wird. Um die Klebrigkeit zu erhöhen, mischt er Natronpulver dazu. So entsteht ein starker Kleber. Dann nimmt er 2 Schläuche, fixiert sie mit Klebeband zu einem Ring und setzt sie in den Reifen ein. Anschließend wird alles mit Klebeband zusätzlich gesichert. Nach der Fixierung schneidet er ein Stück mit einem Kutter ab. Danach wird der zuvor hergestellte Kleber in den Reifen gefüllt. Nach dem Befüllen lässt er alles 6 Stunden aushärten. Dann werden Klebeband und Schläuche entfernt. Auch ohne Innenschlauch ist der Reifen nun hart und elastisch. Der Mann setzt die Fahrradnabe ein und montiert den Reifen auf der Felge. Nachdem die Ränder justiert sind, wird alles erneut fixiert. So entsteht ein Reifen, der ohne Luft funktioniert. Um die Haltbarkeit zu testen, schlägt der Mann sogar Nägel hinein. Selbst mit einem großen Loch bleibt der Reifen dicht und fahrbar. Er fährt problemlos weiter. Wie findest du diesen innovativen